Alter das ruckelt so sehr bei mir. Bei mir ging grad gar nichts. Oh verdammt jetzt. Aber man kann der Polizeiwagen mal aufhören mit dem Weg zu versperren danke. Wir sind sogar noch vor Dennis da. Ich überhole euch noch. Der hat einen Führerschein. Scheiß bin falsch abgebogen. Rampel, Rampel. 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 Ein Licht am Ende des Tunnels. Das wird uns da bloß erwarten. Get out the car. Seid ihr schon beim Illy? Ja. Ich will mir gleich meinen eigenen. Weil ihr seid mir zu blöd. Die Polizisten die grad meinen Motor klammen wollten. Ah ihr super. Der ist im Wasser aufgestanden grad bei mir. Ich bin sogar noch vor dir da Dennis wie peinlich. Ja super geil. Jetzt bin ich hier. Sag mal könnt ihr mich mit dem Illy abholen? Nein. Gut. Jetzt am schreien. Vielleicht. Wo bist du denn? Guck ohne auf die Karte. Warte Tobi Tobi. Guck mal. Hast du das gesehen? Ne was denn? Das da. Achso. Machst du? Wow. Ich folge einfach den Polizeiautos. Let's try it out. Kommt ihr? Die sind die ersten die fliegen. Hätte ich auch nicht gedacht. So bin ich auf dem Weg. Oh. Ja ist am Anfang so ungewohnt das Fliegen ne? Soll ich. Guck mal. Ich mach mal jetzt die Tür auf dem Ziel raus. Swag. Kann ich denn den verkackten Heli nochmal drehen? Achso mit der Maus wurde er da. Ah ok. Okay. Die meisten. Kommt auf dem Fahrplatz. Ja. Tu's Tobi. Tu's. Oh Gott. Alter. Ich höre euch. Ich seh euch aber noch nicht. Ne ist auch besser so dass du es nicht siehst. Hast du die Maus immer noch invertiert? Ja ja. Ich hab's nicht umgestellt. Du bist der Wahnsinn. Erstmal das Ding in ruhig halten. So. Jetzt tu's. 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 Hach. Watt der Russ. War hab ich wieder weg. Watt der Ruf bliegt ja. Sehr süß. Mir laut betreffend. Du wirst es nicht schaffen Tobi. Hier, Bob Marley sitzt im Auto, hör auf zu schießen, warum, du hast doch auch gerade geschossen. Ich weiß was das bedeutet, Tobi guck mich mal an, do a barrel roll, komm wir holen uns jetzt noch mal den Heli, komm mit, hör auf jetzt, danke, dass du mir geholfen hast, wollt so wir sind zu dem Auto, zu dem da, ist aber doof jetzt, warte, ich hol mir auch einen, komm da denn, ah jetzt weiß ich, wie ich dich abschicken kann, neues Opfer, komm, dual RPG, was ist jetzt will ich so stehen bleiben und auf mir warten, hast du einen Stern? Ja, nein, Alter, da lag es drauf, als er wieder brennt, boah das ist ja so zu machen, da gibt's und es ist trotzdem down. Oh, hallo! Oh! Oh, das gibt's doch gar nicht. Da hinten ist doch wieder ne neue bestimmt. Fuck, mach du das? Die Rotorblätter sind weg. Geil, ne? Komm Tobi, komm wir holen uns einen neuen Heli, komm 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 komm. Markiere nochmal, wo ist der nochmal? Ähm, warte. Hier. Einfach so ganz stumpf drehen auf der Straße. Tobi, du kennst auch die Rampe von den Heli, dieses schmale Rampe, ne? Ja. Flieg da mal mit den Heli so rüber und ich spring da mit dem Motorrad in euch rein. Aber ich hab noch ganz wenig Leben, deswegen muss ich in den Hellsrad. Ich wollte grad sagen, du kannst, du hast ja gerade gesehen, wie gut ich fliegen kann. Ja, du musst einfach nur drüber fliegen. Also so in der Luft einfach stehen bleiben. Wie ihr mit dem Motorrad vorbeigefahren seid. Komm mal, komm nochmal drauf Tobi, komm nochmal drauf, schnell schnell schnell. Alter, wie der Bulle mich gleich überfährt. Alter, was soll das? Au! Du bist nicht umsonst geworden, Penner. Komm mal rein, komm drauf Tobi! Achtung! Für euch! Boah! Galata Passimika! Nein. Gott, ich hab keinen Hinterreifen mehr. Etwa? Ça va? Warte, warte. Die Rampe ist in der anderen Richtung. Ich weiß. Warte, warte, warte. Ich weiß. Warte, warte, warte. Bremsen üben wir auch nochmal. Die Karre ist so, die Motorräder sind so scheiße. Hier die Rampe stehe ich immer so in die Mitte und ich spring dann mal da rein. Jaaa! Ladies and gentlemen, ready to take off. Oh oh. Der Penner. Jamalaya! Huiiii! Oh, Alter! Seid ihr? Wer ist da am Heli? Kann er mich mal abholen? Ich werde von der Polizei verfolgt. Kann mich jemand abholen? Ich lande hier auf der kleinen Insel. Nein, komm hierhin, komm hierhin! Da bin ich dran gekommen. Nein! Aua! Aua, Alter! Komm hierhin, komm hierhin, komm hierhin! Das war für eben! Nein! Du warst die einzige Chance! Was? Was? Was machen wir denn nicht? Tobi, wo bist du? Ich schwimme immer noch, ich bin ziemlich weit geflogen. Hallo! Alter! Steck drauf, steck auf! Komm! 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 Polizei! Warte, warte! Gib Gas! Bring mich zu dem Heli! Bring mich zum Heli! Äh, tschüss! Die immer runterfallen! Schnell, schnell, schnell! Ich kriege Besuch! Aua! Ach, das ist der Tobi! Aua! Jaja! Tobi, komm rein hier, Junge! Komm rein hier! Ne! Okay. Wie viele Sterne hast du Sterne? Ja! Drei Stück! Lass mal! Drei Stück! Wo bist du? Bisschen fein mit dem Tor und so! Ja! Die Sonne geht auf! Was ich total behindert finde beim Fliegen, dass die Kamera immer so weg geht, ey! Ja! Dass man die mich selbst steuern kann, ist ein bisschen doof! Hallo! Ich will erst mal aus der Range von der Polizei fliegen jetzt hier! Lass das mal machen, was ich vorhatte! Oh nein! Oh nein! Wo bist du denn Tobi? Ich flieg gerade aus der Polizei-Dingens raus! Dass ich die scheiß Sterne mal wegkriege! Ich folge euch mal mit dem Torrat! Ich folge euch mal mit dem Torrat! Du sagst nicht! Wow! Was sagst du, du fucking Idiot? Ja, du bist... Ach, da vorne! Irgendjemand folgt mir die ganze Zeit hier, das kann doch nicht wahr sein! Ja, aber die Polizei! Hä? Hä, wo bist du? Was? Bist du unter mir? Äh, ich weiß es nicht, ich kann meine Kamera nicht bewegen, keine Ahnung! Hä, ich muss sagen, ich seh den Tobi! Wieso folgt mir das Polizei-Ding unten aufm Radar? Was soll das? Ich seh den Tobi nicht! Wo ist der denn? Ach, da oben! Ich zieh die mit mir, deswegen! Nee, nee, auch wenn ich hier überm Wasser flieg! Aber hab ich einen bei mir drin? Bei mir folgt die auch! Hä? Bei mir folgt sie! Ja, vielleicht ist das ein Bo... Alter! Komm mal wieder zurück, ich bin ja ganz alleine! Was ist da los? Tobi, komm zurück bitte! Ah! Hab ich dich getroffen? Was? Was? Nein! Nicht? Nee! Okay! Router mich mal weg, während ich auf dem Motorrad bin! Warte, wo bist du? Guck auf der Map! Ach, da hinten am Ufer ganz! Bist du auf dem Flughafen noch? Nee, nee! Okay! Jemand ist hinter mir! Sascha, hau ab! Bis dich, Sascha! Wo bist du denn? Du bist hinter mir! Mein Tobi, wo bist du? Ach, da oben! Ey, Jungs! Ich bin bei der Todesschaukel! Ich bin bei der Todesschaukel! Komm mal hierher! Ah! Oh! Alter! Alter! Ich bin auf dem Dach gelandet! Wie er weggeflogen ist! So, Hammer! Ey, wieso eine Eins? Ja, ich bin auch bei der Todesschaukel! Ah! Alter, warum bin ich? Guck mal, wie weit ich weg bin denn ist! Boah! Tobi, was sollte das? Du bist für mich geflogen, Gepenner! Ich wollte einfach nur ein bisschen auf deine Höhe gehen! Alter Schwede, ey! Oha! Wie er dir geflogen ist! Also ich hab nur noch grün gesehen! Wer ist das dahin im Heli? Ein Polizist wahrscheinlich! Wer ist? Warte mal, wer ist das hier? Ruck, ich fahr ab hier! Ich steh unten! Tobi, warte auf mich! Ich hab nur noch zwei Sitze! Warte! Ja, du Kackpolle, ey! Oho! Oho! In dem Fall, der Mann, der Scheißkolle lässt mich hier in die Mitte kommen! Ich wurde umgefahren! Warte, Tobi! Wie bist du so geflogen liegen? Bist du draufgeklettert, oder? Ja! Na, warte mal! Der hat mich mit dem Dings, der mich weggerutert, während ich auch... Ach, das ist legendäres Alter! Du kannst auch so draufgehen, versuchen drauf zu springen, dann fischst du so weg! Aber ich bin nicht... Na komm, komm nicht! Der Dennis hat mich weggerutert und ich bin einfach völlig geflogen! Aua! Wie hast du das gemacht? Einfach draufgestiegen und gewartet! Und passiert das! Ja, weil das ist sehr sch... Alter, guck mal, will ich hier hängen! Pimpin! Nur warten, Aua! Alter! Wo flieg ich denn hin? Alter, spring hoch und sterben, zwei Minuten später! Ey! Wer hat mich jetzt umgefahren? Ein Heli hat mich... Ey! Wow! Wieso bin ich tot? Oh! Aua! Ich will auch noch mal, ich will auch noch mal! Alter, ja klar, ich klaue ein Auto, das steht doch nicht mehr in der Shotgun! Wuuu! Alter, wie oft wirst du geflogen? Alter, voll mit dem Kopf auf den Punkt gleich! Alter, Jussel! Nochmal! Wer wird von der Polizei gejagt? Warum steht, ach hier, hier steht ein Heli ohne Rotor! Tobi wird von der Polizei gejagt, weil dein Auto... Da steht noch ein Heli ohne Rotor! Nochmal, nochmal, nochmal! Warte, ich will auch, warte Tobi! Warte, Tobi, warte, ich will auch da rein! Tobi! Alter! Alter! Alter, du bist im Pult zerquält! Oh, das tut mir leid! Komm noch mal, komm noch mal hier rein! Komm noch mal hier rein! Hast du ein Auto? Warte, hier den, den, den großen würde ich haben! Hier, komm, komm! Hier, komm, komm, komm! Alter! Ich kann nichts machen? Na, nein! Ohne mich! Komm rein, Sascha! Oh, das Auto brennt! Ich hab F*** Ohohohoho! Komm raus, ich komm raus, Tobi! Komm raus! Ey, Freunde! Ich glaub, das Auto brennt! Tobi geht da weg! Bohoohohohoho! Alter! schaffte es wird so fest die war wohl nicht nur da kommt man ja ein kompletter kommt man so ein Auto bei der Einzelne die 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 uns aber so wie du brennst kein Ding der Mai öfter mal das sind Prozent vorlass und die umarschgehalten was ein paar Probe auf er hat er hat mit dem Wesen das war immer ich muss ein Auto fährt auch an der Kaputt Muss ich mich einfach drunter stellen, einfach gegen die Mitte fahren die ganze Zeit. Oh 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 die Spannung, oh oh oh. Ich warte nur bis sie durch die Luft fliegt. Naja, wir kommen jetzt gleich nach. Alter das geht nicht gut. Oh nein. Sie will nicht! Muss die ganze Zeit auf die mittlere Stange fahren. Oh, das Auto ist wieder ganz. Seid's hier, seid ihr. Und drunter schaukelt. So. Wir sollten so einen Contest machen, der am weitesten fliegt. Du hast keine Tür mehr. Ich glaub keinen Null damit. Das sieht allgemein ziemlich schlecht mit uns aus. Oh, Alter! Wir stehen auf der Schaukel. Wir stehen in der Schaukel drin. Komm mal vorbei. So fährt nicht mehr. Oh, oh. Oh, äh, ich will mauschen. Ich, äh, glaube... Warte, lass noch mal ein anderes Auto nehmen. Ein kleineres hier. Das ist selben nur. Ach, ich brauch keine Autos, ich kann das auch so. Tobi, komm komm Tobi. Ich glaub das Auto brennt. Sag mal, wer... Sag mal, was ist nämlich hier... Tobi, das Auto brennt. Ist was? Ähm, sie kokelt ein bisschen. Warte, ich reparier das mal kurz. Ich hab ne Mod für GTA 4, äh, im Let's Play mal gezeigt. Da konntest du tatsächlich... Könnt ihr auf meinem YouTube-Kanal sehen. Da konntest du tatsächlich Autos reparieren. Da mach... Kannst du mal aufhören mich anzuschieben? Was ist da? Was ist mit dir das scheiß Auto denn nicht? Alter, falls du weg hast. Komm! Oh Gott! Oh Gott! Warte, Dennis, warte! Die, komm rein! Ich hoffe noch nicht mal berührt. Alter, wo bist du, Salter? Mach, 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 mach! Die hat mich weggehauen. Oh! Fahr, Dennis! Fahr! Der soll noch reinkommen. Du musst mit Vollkraft, musst du da auf die Stange fahren. Du musst gegen die mittlere Stange fahren. Soll ich machen, Dennis. Ich brenne. Ich brenne, ich brenne, ich brenne. Du musst... Nein, mit der Motor... Mit der Mitte des Autos auf die mittlere Stange. Dass das Auto ein bisschen da drauf steht. Ja, ein bisschen höher noch. Ja, der war gar nicht so viel PS. Ja, komm, lass mich das mal machen. Warte, warte. So, ich brauch hier Auto. Lass mich das mal machen, Dennis. Ich kann das. So, steck ein. Hier vorne sitz! Hier vorne sitzen! Ich weiß nicht, ob ich es jetzt beim ersten Mal schaffe, weil das Auto jetzt schon halb kaputt ist. Sag mal, der Helikopter, der sitzt, ey. Was ist da los? Der Dauerabo bei uns. Abo! Du musst ein paar Z. Sascha, du musst dich übertreiben. Komm ab, Sascha! Oh, Sascha! Geh mal weg! Schieb Sascha dagegen! Wo ist der? Wo ist der? Ich geh mal weg! Ich bin hier! Ich bin hier! Ich glaube, die ganzen Wrackteile fliegen weg, ne? Ich glaube, diese Folge... Es sind ja mehrere Folgen. Ich glaube, diese Folge besteht echt nur aus die Schaukel hier. Ja, wir brauchen ein flacheres Auto vorne. Versuch nochmal, versuch nochmal! Ne, wir brauchen was flaches, wie ich gerade hatte, dann geht das einfacher. Warte, ich fahre das Auto mal weg. Warte mal! Warte mal, ich hab ne Idee! Hier, der hier! Der hier! Der ging gerade auch! Komm mit, komm mit! Alter! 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 Kann mal jemand den Heli da oben abmachen? Ich häng fest! Wo seid ihr? Ich bin tot! Mir ist gerade ein Auto entgegen gefahren. Komm mit, komm mit! Oh! Oh my god! Alter! Der fricks, Bruder! Das gibt's auch gar nicht! Ich bin wieder weggefallen! Fuck, der Wagen ist fest! Tobi, komm mal hier rein! Dink, komm mal hier rein! Wo bist du? Ich seh dich nicht! In deinem Auto bin ich! Hier liegt alles voller Wrackteile. Ich bin verwirrt! Ah, da hinten! Sag mal, kann man hier mit dem Polizei-Heli kommen? Ey, wir kommen hier gar nicht mehr durch! Du musst oben lang fahren, warte! Alter, ist das krass, ey! Komm rein, Tobi! Komm rein, Tobi! Allo, es war la Playa! Oh, oh! Der Wagen steuert sich, du Scheiße! Was war denn Sascha da schon wieder? Ich bin wieder kaputt! Was will er da jetzt hier? Entschuldigung, können Sie mal wegfahren? Kann man hier mal die Karre da wegfahren? Vamos a la Playa! Alter, mach schon Platz! Guck, siehste! Ach so, war ein Polizist! Das war ein Polizist? Stopp! Dir das Auto bringen! So, jetzt haben wir den Weg auch frei! Nö, glaub nicht! Okay! Aua! Die rechte geht nicht, die rechte geht nicht, glaub ich! Hör mal auf! Alter! Ja! Was macht der da? Alter, guck mal! Der Bulle ist im Zivi-Auto! Wir ziehen mehr! Der ist jetzt das Zivi-Auto im Bullen! Dien ist ein Polizist und kein Bulle! Dien ist ein Polizist und kein Bulle! Oh, so gleich! Fahr mal rückwärts ran, Dennis! Rückwärts! Ja, ich hab dann Poliz... Ich kann nicht mehr... Ich kann weder nach vorne noch zurück... Komm, mit dem Motorrad geht das auch! Kann man jemand den Polizist da töten? Alter! Boah! Ich glaube, er hat sie erledigt! Ah, er steht wieder! Boah, es geht gar nicht... Eiskalt! Ähm... Alter! Guck mal hinter rein! Das ist wie so ein Call of Duty-Sniper, weißt du? Mit der MP7... Äh, mit der... Mit der Sniper! Und nochmal, komm nochmal! Alter, hier ist voll ein Chaos! Ey, schon wieder? Das gibt's doch nicht! Da hast du ein bisschen in den Polizist... Alter! Wo flieg ich denn grad hin? Ich war auf einmal oben, wie Superman! Mit dem Anzug gefasst hat, ja! Ah, noch nie! Alter, hier brennt alles! Hier fliegt einem alles um die Ohren! Hilfe! Dennis! Hilf mir! Ah! Ah! Aber ein gutes Schutzschild! Das siehst du verkehrt rum! Nö, egal! Ich werd nicht... Oh! Dennis, komm mal nach oben! Alter, ich komm hier nicht durch! Hilfe! Ich glaub, das wird hier nichts mehr! Ah, von da! Von rechts kann man noch ran! Dann besitze ich jetzt aber in meinem Polizeiauto! Okay, hat's ja erledigt! Bin schon wieder tot! Stehen ja nur acht Polizisten um einen rum! Tobi, aah! Warte, ich will auch da rein! Warte, ich will auch, Tobi! Warte! Nein, nicht noch nicht! Warte, Tobi! Alter! Ich hab überhaupt nichts gedacht! Oha! Ey, die Polizisten! Das ist voll das Assi-Volge! Kommt hier, kommt hier! Ich spring jetzt mal so da dran! Komm rein, Tobi! Du musst von oben ran fahren! Also hier die Straße hoch und dann links! Oh, oh, oh! Entschuldigung, die Herren! Könnten Sie mal bitte weggehen? Nicht schießen, Tobi! Sonst haben wir die wieder hier! Gut, den! Augenbrauen! Das ist wohl! Wie bei den Ludolfs! Da fühl ich gleich wie bei den Ludolfs! Hi Jungs! Warte! Hi! Warte! Ich weiß nicht, man muss da, wie gesagt, mit der Motorhaube hochfahren! Warte, ich will auch rein! Oh! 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 Echt! Oh! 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 Warte ich versuch den mal zu... Der hängt fest Warte warte